In den nächsten Minuten lernst du, wie du dir hunderte Stunden an Übezeit auf der Gitarre ersparen kannst. Wenn du schnell vorankommen willst, ohne große Umwege, vielleicht auch wenig Zeit hast, ist dieses Video genau richtig für dich. Es geht gleich los. Viel Spaß! Und los geht's, ich zeige dir 10 Dinge, die deine Übezeit beim Gitarrelernen verschwenden. Nummer 1, die fehlende Struktur. Vielleicht geht es dir auch so, du hüpfst von Video zu Video und hast irgendwie das Gefühl, dass nicht wirklich was weitergeht. Das eine Stück ist vielleicht zu leicht, das andere zu schwer und du hast als Anfänger Schwierigkeiten, das richtige Niveau einzuschätzen und die richtigen Stücke auch für dich, die passenden Stücke zu finden. Die Lösung ist hier, Stücke zu suchen, die dich fordern, aber nicht überfordern. Da gibt es dieses Modell mit den Lernzonen. In der Mitte, in der Komfortzone, wirst du wenig lernen. Das sind die Stücke, die du immer wieder spielst, die du schon kannst. Hier ist genau diese Zone, die Lernzone nennt sich das hier, in der du auch gefordert wirst und Stücke lernen kannst. Zu schwierige Stücke fallen hier in die Frustrationszone, wo es dann keinen Spaß mehr macht. Du kennst es vielleicht auch, wenn du dir manchmal denkst, du könntest die Gitarre in die Ecke werfen, mach das nicht. In dieser Lernzone machst du auch die größten Fortschritte, nicht wie hier in diesem Meme, wo er heute die Gitarre bekommt und am besten gleich Stairway to Heaven spielen will. Die Nummer 2, die sehr vielen auch sehr viel Zeit kostet, vielleicht kennst du das auch, du spielst das Stück und machst immer wieder den gleichen Fehler. Vielleicht bei deinem Lieblingsstück, schreib es mir in die Kommentare, wenn es dir auch so geht. Also ich bin da nicht ausgenommen. Man spielt und ja, dann passiert dieser Fehler, man spielt einfach weiter, weil man Spaß daran hat. Es ist auch nichts Verwerfliches, doch du lernst dadurch nichts, im Gegenteil. Das Hirn, dein Muskelgedächtnis merkt sich nämlich auch die Fehler und das ist das Verheerende. Du lernst also deinen Fingern etwas falsch ein. Die Lösung ist hier ganz klar, schau dir an, warum machst du diesen Fehler. Wenn es dir wieder passiert und du stolperst über diese Stelle, spielst du wahrscheinlich zu schnell oder hast du noch technische Schwierigkeiten aufzuholen. Da können Fingerübungen helfen. Meistens ist es einfach, dir bewusst zu machen, was diesen Fehler verursacht und dann sehr langsam in Zeitlupe proaktiv zu üben, also bevor du den Fehler machst. Wir spielen nicht bis du etwas richtig machst, sondern so oft richtig, bis du es nie mehr falsch machst. Ich nenne das Proactive Practice Prinzip. Mehr dazu unten im Link in meinem kostenlosen Online-Gitarrentraining. Der dritte große Zeitfresser, eine unregelmäßige Übepraxis. Also unregelmäßiges Üben kostet dich auch zum Schluss wieder viel Zeit, weil dein Muskelgedächtnis wieder vergisst und du wieder von vorne anfängst. Ich glaube, Horowitz, ein bekannter Pianist, hat mal gesagt, wenn ich einen Tag nicht übe, merke ich das. Wenn ich 2 Tage nicht übe, merkt das meine Mutter. Und wenn ich 3 Tage nicht übe, merkt das das Publikum. Es ist also besser, 20 Minuten am Tag zu üben, als 4 Stunden und dann 5 Tage nicht mehr zu üben. Der 4. wichtige Punkt dabei ist, setze dir kleine Ziele. Während der Übesession vielleicht 2 Beats per Minute am Metronom schneller oder ein sauberer Akkordwechsel 5-mal hintereinander. Das ist ein Ziel, das erreichbar ist und dich etwas beim Üben trackt. Wenn du nie Erfolge spürst oder Erfolge hast, ist es auch schwer dran zu bleiben und deine Motivation verschwindet, wenn nichts weitergeht auf jeden Fall. Also setze dir kleine Ziele, das Gefühl, etwas erreicht zu haben, ist beim Gitarrespielen sehr wichtig. Und wenn du sitzt und übst, hast du schon was erreicht. Du nimmst dir die Zeit für dein Instrument, für dich und machst was Schönes. Der nächste Punkt, Digital Detox, Ablenkungen vermeiden beim Üben. Wusstest du, dass bereits die Anwesenheit des Smartphones am Notenständer im selben Raum oder am Tisch in Sichtweite deine Aufmerksamkeit zieht? Es ist so eine reizintensive Quelle, deshalb funktioniert das ja auch so gut, dieses Social Media. Du schaust die ganze Zeit da rein, Dopamin kommt im Körper hoch und man wird schnell süchtig. Und viele können nicht mal 5 Minuten ohne dem Handy existieren. Das will ich nicht. Ablenkungen wie Social Media oder ständige Benachrichtigungen kosten natürlich viel Zeit. Also lass das Smartphone im anderen Raum, während du übst,
üb mit einem Metronom, kauf dir ein richtiges Metronom, nutz keine App, keine Stimm-App, also Stimmgerät und ja, nimm dir die Zeit für dich. Es ist auch wichtig, viele können das nicht mehr. Der nächste Punkt, 6. Technische Fehler möglichst vermeiden. Das ist natürlich schwer. Du hast keinen Lehrer jetzt zu Hause, der dir über die Schulter schaut und korrigierend eingreift, aber dafür hast du mich. Ich habe ein Video dazu aufgenommen mit den häufigsten 5 Fehlern, verlinke ich dir unten. Wusstest du, dass 30.000 richtige Wiederholungen nötig sind, um einen Fehler im Muskelgedächtnis zu korrigieren? Eine beachtliche Zahl. Man hat hier einen Versuch gemacht mit einem Geiger, der sich einen Geigenstrich falsch eintrainiert hat und ja, es waren dann ca. 30.000 Wiederholungen, um diesen Fehler wieder korrigieren zu können. Als Anfänger lern dir die Fehler am besten gar nicht erst falsch ein. Es ist aber sehr leicht gesagt. Ich habe hier sehr viel geforscht und überlegt, wie kann man das vermeiden, dass man online diese Fehler nicht macht, die ja auch bei mir im Unterricht passieren, wenn ich ehrlich bin. Und die Lösung sind Schülervideos meiner Schüler, die ich hier im Unterricht gefilmt habe, um deine Selbstwahrnehmung und Selbstkontrolle zu schärfen. Der nächste Punkt, 7, geht es dir auch so, du klimperst zu Hause immer deine Stücke durch, nimmst die Gitarre, spielst deine Lieblingsstücke, schreibst mir in die Kommentare, lass dich weniger auf Neues ein, dann schaust du kurz ein YouTube-Video zu einem Song, der dir gefallen würde, merkst aber gleich, es ist zu schwer, lass das wieder sein oder spielst 2, 3 Töne. Und so klimpert man dahin und wer nur klimpert, der klingt dann auch immer etwas nach Klimpern. Hier auch wieder Struktur, wichtig die Lösung. An den Schwächen arbeiten. Es macht natürlich Spaß. Ich klimper auch gern, aber ich nehme mir dann auch gezielt Übezeit, wo ich produktiv bin. Weiter geht's mit dem Punkt 8 schon. Das Üben ohne Metronom kostet dich auch viel Zeit. Viele glauben ja, das Metronom ist nur da, damit du schneller wirst. Das Gegenteil ist eigentlich der Fall. Das Metronom bremst dich ein. Es hilft dir langsam zu üben, deine Bewegungen zu kontrollieren. Das ist auch sehr wichtig, dass du die Bewegungen kontrolliert machst. Nur dann sind sie reproduzierbar und du übst nicht willkürlich, du übst genau an diesem Punkt, an diesem Zeitpunkt, Impuls, wo du den Ton spielen musst, ist er dann auch da. Und die Bewegung ist also nicht willkürlich gesteuert, sondern wirklich kontrolliert. Sehr wichtig auch beim Gitarrelernen. Wenn du etwas von diesem Video mitnimmst, kontrolliere die rechte Hand, kontrolliere die linke Hand, schau, dass du wirklich sehr bewusst übst und dann geht auch schnell was weiter. Das heißt nicht, dass du immer so üben musst, aber du wirst es merken, wenn du dir Zeit nimmst dazu. Es ist wie eine Art Meditation und deine Stücke werden dann plötzlich besser klingen. Nächster Punkt, der Punkt 9, eine fehlende technische Aufwärmroutine. Jeder Sportler wärmt sich vor dem Match auf, aber wir Gitarristen nehmen unsere Gitarre und spielen sofort unser Lieblingsstück. Es ist aber gerade bei älteren Fingern wie meinen oder vielleicht auch deinen wichtig, dass man die Finger etwas geschmeidig bekommt, dass man etwas Gelenkflüssigkeit hier reinbekommt, um die richtigen Saiten zu treffen und vor allem um deine Gesundheit auch langfristig zu gewährleisten und dieses Hobby bis ins hohe Alter ausführen zu können. Also ich verlinke dir unten eine technische Aufwärmroutine, die ich wirklich mit jedem Schüler hier mache, der 4-Fingergriff. Und wir gehen zum nächsten Punkt weiter. Und ein sehr wichtiger Punkt, ich habe es schon mehrmals in diesem Video angesprochen, zu Hause als Autodidakt vor YouTube fehlt dir auch ein gewisses Feedback, eine Rückmeldung von einem Lehrer. Machst du das falsch, machst du das richtig? Und ja, das kann sehr frustrierend sein, wenn man zu Hause sitzt und denkt, irgendwie klingt es nicht, warum klingt es nicht? Mache ich das richtig, mache ich das falsch? Und hier habe ich die Guitar School Academy ins Leben gerufen, wo du auch im Programm nicht nur von Anfang an Gitarre lernst, aufbauend mit Struktur und Fingerübungen, sondern auch mit der Möglichkeit, Videos von dir, Fragen einzusenden und Feedback von mir als Gitarrenlehrer zu erhalten.
Wenn du dir unsicher bist, ob es das Richtige für dich ist, schau dir auf jeden Fall das kostenlose Online-Training von mir an, wo du auch mehr über dieses Programm erfährst und auch mehr über das Proactive Practice Prinzip. Zusammenfassend, nimm dir die Zeit, um deine Schwächen zu sehen, auch an deinen Schwächen gezielt zu arbeiten. Üb dir keinen Fehler möglichst ein, was schon schwer ist, aber wie gesagt, ich verlinke dir unten ein Video der häufigsten Fehler. Dann versuch sehr bewusst zu üben, auch nicht nur zu klimpern, ich bin natürlich auch ein Freund von Klimpern, aber auch mal eine schwierige Stelle ganz bewusst herauszuüben. Mach dir bewusst, was macht die rechte Hand, was macht die linke Hand. Eine tolle Übung ist zum Beispiel auch einfach dazu zu sagen bei einem Akkordwechsel, hier von C-Dur zu A-Moll, ja, der dritte Finger einfach verbal, der dritte Finger, also der Ringfinger, kommt hier von der 5. Seite, er löst sich, die anderen Finger bleiben am Griffbrett und stellt sich hier unter den Mittelfinger. Einfach, dass du dir das bewusst machst, was hier überhaupt passiert. Das hilft deinem Muskelgedächtnis enorm. Ich hoffe, du hattest Spaß mit dem Video. Beim nächsten Video geht es wieder in die Praxis und wir spielen vielleicht ein Riff oder irgendwas. Wünsch dir was. Vielleicht schreib es mir einfach in die Kommentare. Was hättest du gerne? Welchen Content würdest du gerne sehen? Auch interessant für mich. Und ich wünsche dir viel Spaß mit der Gitarre weiterhin. Dein Norman.